Ja, servus. Wie du siehst, ich muss mich entschuldigen. Und zwar, ich hab da eingeblendet, in der Mitte von die Beispiele, was du an Effekten nehmen kannst, der 70er Streifen, es geht sich nimmer aus. Mir dauert ein Video zu rendern zu lange. Diese knapp 30 Minuten Folge, die ich da jetzt da rendern werde, die dauert mit diesem Effekt drauf knappe 4 Stunden. Das ist bei der Menge an Fallout 4 Videos ist das einfach zu lang. Das geht sich hint und vorn net aus. Ich hab jetzt auf zwei Festplatten, eine ist komplett voll, das ist a 1000 Gigabyte Speicherkarten, a externe. Da sind drauf noch jetzt da knapp 700 Gigabyte, weil ich schon a bissel was gerendert hab oder vorgerendert hab oder vorgeschnitten hab. Und auf der zweiten sind nochmal 550 Gigabyte Fallout 4 Aufnahmen oben. Ich hab mir's mal so überhaupt ausgerechnet, das sind zwischen 160 und 190 Stunden. Das geht sich mit diesem Effekt einfach net aus. Ich muss meine Entscheidung revidieren und sagen, es geht einfach net. Ich muss leider mit dem Effekt weggehen. Und ich werd auch zukünftig jetzt da mit dem Vignetteneffekt, auf den wir jetzt auch wieder verzichten müssen. Es geht sich hint und vorn net aus bei der Menge an Fallout 4 Dateien. Wir haben jetzt einmal das Problem geklärt. Ich muss mich dafür leider entschuldigen. Und sobald Far Harbor vorbei ist, hau ich nochmal das alte Intro rein, was du ganz am Anfang gehabt hast. Ich habe absolut noch keine Ideen für das neue Intro. Es tut mir echt leid, ich werde es so machen, es dauert noch a Zeitl, bis wir ins Institut kommen, und ich werde schauen, dass ich dann, bis wir beim Institut sind, das neue Intro dann auch mit einbeziehen, das Ganze. Und bevor das Video jetzt zu lang wird, entschuldige ich mich nochmal für diese Entscheidungen. Ich hoff, du bist mir net bes und wir sehen uns dann zu gegebener Zeit wieder. Ich wünsch dir jetzt viel Spaß mit dem Video. Ja, mehr kann ich nimmer sagen dazu. Baba dabei. Bitte, bring Kasumi nach Hause. Please don't let me go to waste. I need my memories erased. 'Cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4. Ich hab's eh schon mal angedroht in einem Video. Ich werd die Dimas Erinnerungen im Cyberspace, werd ich hinten dran schneiden, an eine von den, entweder an diese oder an die letzte Episode, das weiß ich noch nicht. Ich habe die Mod heruntergeladen. Das heißt, geht das Let's Play noch länger. Wir müssen jetzt einmal nur schauen, wo diese komische Box herumsteht. Oh, Fusionskerne, die können wir überhaupt nimmer brauchen, weil wir nix davon haben, beziehungsweise weil wir noch gar keine haben. So you found the backup of copies of memories, but be sure to listen to all five. Okay. Wie schön. Okay. Dann werden wir uns diese fünf anhören. Ich wer mich do jetzt irgendwo schee zubastellen, damit es einen schönen Kontrast ergibt. Ja, das gefällt mir. Gut. Hinein in die Daten von Dima. Wo sind sie denn? Bitteschön. Speicherdatenidentifizierung 0V-9AX0. Konvertierung in Audioformat. Beginne Wiedergabe. Die Dinge in Far Harbor stehen nicht gut. Mehrere meiner Leute wurden angegriffen, bespuckt und ohne Grund verhört. Alles läuft aus dem Ruder, aber wir können sie dazu bringen, uns zu vertrauen. Wir müssen nur einen von ihnen auf unsere Seite ziehen. Niemand darf erfahren, was ich vorhabe. Ich werde die Ausrüstung weit weg von Arcadia unterbringen. Der Ort dient auch dafür, Beweise verschwinden zu lassen. Zusätzliche Ortsdaten angehängt. Behelfsmäßige medizinische Einrichtung unter der Wimpop-Fabrik. Koordinaten heruntergeladen. Nummer 2. Speicherdatenidentifizierung 0J-2NN8. Konvertierung in Audioformat. Beginne Wiedergabe. Ich lade diese Erinnerungen herunter. Ich ertrage es nicht länger, Beichtvater Martin und die Kinder des Atoms anzulügen. Ich will einfach vergessen. Ich habe ihn gefunden. Ich weiß, wo der Schlüssel ist, mit dem man die Atomraketen im U-Boot starten kann. Beichtvater Martin glaubt, dass es seinen Leuten die Spaltung bringen kann. Atomare Vernichtung. Aber er ist unsicher, wie wörtlich er dieses Prinzip nehmen sollte. Ich kann nicht riskieren, dass er den Schlüssel findet und benutzt. Seine Leute haben mich zuerst als das akzeptiert, was ich bin. Allein der Gedanke, dass sie fort sind, schmerzt mich schon. Zusätzliche Daten angehängt. Ort: Harbor Grand Hotel. Schutzraum. Code: 485130. Karte aktualisiert. Dimas Erinnerung Nummer 3. Speicherdatenidentifizierung 0H-3X0P. Konvertierung in Audioformat. Beginne Wiedergabe. Ich habe einen Notfallplan entwickelt, falls Far Harbor die Wahrheit erfahren oder trotz meinen Bemühungen allzu xenophobisch werden sollte. Ich weiß, welche Turbine Far Harbors Kondensatoren versorgt. Eine Totmannschaltung würde dafür sorgen, dass sie dem Nebel und den Kreaturen darin ausgeliefert sind. Aber jetzt, wo es soweit ist, kann ich das wirklich tun? Dieses Massaker, das ich vorbereitet habe. Ich werde den Befehlscode aus meinen Erinnerungen löschen. Ich werde eine Kopie verstecken für den Notfall, aber nicht in meiner Nähe. Das Ding widert mich an. Zusätzliche Ortsdaten angehängt. Koordinaten für Totmannschaltung, Befehlscode und Windpark-Wartungsgebäude. Der gute Mann. Dimas Erinnerung Nummer 4. Speicherdatenidentifizierung 0Z-7A4K. Konvertierung in Audioformat. Beginne Wiedergabe. Bleib weg von mir! Was zum Teufel bist du? Ich bin's. Wir sind zusammen aus dem Institut geflohen. Ich bin dein Bruder. Ich habe keinen Bruder. Ich bin Nick Valentine. Und niemand in meiner Familie ist ein Freak mit Plastikhaut. Du bist nur verwirrt. Lass mich dir helfen. Bleib mir vom Leib! Ich will dich nicht verletzen! Auf Wiedersehen, Bruder. Wiedergabe beendet. Und jetzt die letzte Erinnerung. Speicherdatenidentifizierung 0Y-8K7D. Konvertierung in Audioformat. Beginne Wiedergabe. Ich habe eine seltsame Aufnahme in den Vorkriegsdaten der U-Boot-Basis gefunden. Die Marines hier waren mit einer fortschrittlichen Kampfrüstung ausgestattet. In der Basis befinden sich noch einige Rüstungen in unterschiedlichem Zustand. Aber es waren weitere Ladungen der Rüstung auf dem Weg zur Basis, als die Bomben fielen. Sie könnten noch in gutem Zustand sein, wenn die Dichtung gehalten hat. Ich habe keine Verwendung dafür, aber man weiß ja nie. Vielleicht lohnt es sich irgendwann, das Ding zu bergen. Zusätzliche Daten angefügt. Positionsdaten der Rüstungsladungen. Koordinaten heruntergeladen. Finde die Ladungen der Marinekampfrüstung. Größere Ausmaße als vermutet. Hier draußen gibt es eine Menge Leute, die Hilfe nötig hätten. Kurzen Augenblick, bitte. Wir werden, den Speicherstand halten wir uns. Wir werden jetzt da mal kurz speichern. Ich will mal mit dem Nick reden. Hey! Ich höre dir aufmerksam zu. Hey! Wie sieht der Plan? Wie läuft's mit der Jagd nach Eddie Spender? Das hab ich mir gedacht. Ich bin noch auf der Suche. Lass mich einfach wissen, wenn du sie gefunden hast. Hey! Ich bin ganz Ohr. Nick. Hey, hast du in Dimas Erinnerungen was gefunden? Einen Beweis dafür, was wirklich zwischen uns war? Nick. Hör dir dieses Holoband an, Nick. Das sind Daten, die wir aus Dimas Speicherbänken haben. In Ordnung. Das wird nicht lange dauern. Oh Gott. Dima hat mir wirklich bei der Flucht aus dem Institut geholfen? Ich wurde nicht einfach nur weggeworfen. Ich war wahrscheinlich noch von einem der Experimente benebelt. Hab ich ihn wirklich angegriffen? Hat er mich wirklich zusammengeschlagen und zum Sterben zurückgelassen? Verdammt, warum erinnere ich mich nicht? Es ist am Anfang erwähnt worden, so viel Speicherkapazität hat die erste Synth-Prototyp-Generation noch nicht gehabt. Ganz ruhig, Valentine. Leute vergessen Dinge. Besonders nach so was Traumatischem wie zwischen dir und Dima. Ja. Ja, du hast recht. Ich wollte Beweise für Dimas und meine gemeinsame Geschichte. Jetzt muss ich rausfinden, was ich damit anfange. Soll ich ihm meine Chance geben? Versuchen, ihn als Bruder anzunehmen? Vielleicht ist er der einzige andere Synth-Prototyp. Versuch ihn besser kennenzulernen, sonst bereust du es noch. Du hast recht. Beim nächsten Mal in Arcadia bin ich ein bisschen netter zu dem alten Synth. Versuche, verlorene Zeit wieder aufzuholen. Ach ja, danke. Ohne dich würde ich die Wahrheit nicht kennen. Es wird noch schlimmer, Nick. Es wird noch schlimmer und bizarrer. Gut. Wir werden jetzt mal schauen, dass wir die Rüstung, die Power-Rüstung reparieren. Ich kann uns kaum noch auseinanderhalten. Nick, ich feiere deinen Zweckoptimismus. Okay. Der Nukleus. Wir müssen ausseh und uns geschwind auf den Weg machen. Die verschiedenen Dinge besorgen und dann müssen wir mit dem, was wir haben, zu Dima zurückkehren. Es wird noch so grausig. Es wird noch so elendig grausig. Und wer mir am meisten leid tut, ist er. Soll ich jetzt aber springen? So, jetzt emal ossi da. Un dann werren ma schauen, wie ma das am besten angangen. I mein, i weiß den Weg eh, den i gehen will. Far Harbor möcht i mit der besten Lösung verlassen, die Far Harbor verdient hat. Aber es is halt das große Problem. Es is das große Problem, wer alle Enden kennt von Far Harbor, der weiß, dass im Prinzip eigentlich nur auf den Krieg aus is. Pass auf dich auf da draußen. Im Nebel lauern viele Gefahren. Ah. Du bist eine davon. Okay. So, Daten, Aufgaben. Ja. Vielleicht haben wir unterwegs noch irgendwo e Power-Rüstungsstation. Dimas Arsenal, wir werden da herreisen. Das ist jetzt mal das Erste, was wir machen. Ah, schön. Schön, wenn Texturen nicht laden, gell? Wart mal kurz, ich muss nur die Musi e bissel leiser dran. BZW in Kopfhörer. Wir müssen, beschaffe den Code für den Totmannschalter des Windparks und Dimas Arsenal. Ein ruchloser Fallensteller. Nö, es ist ein richtiger Ort, du Zauk. Tja, das nenn ich mal gekünstelt. Wie war dein Abgang heute? Ja, sehr künstlich. Nick, aus dem Weg, du Zauk. So, da haben wir schon genug. Oh. Na, aber hallo, mein Schatz. Experte, ja doch, das. Wart einmal. A kleine Zwischenquest hätt ma noch, da auf Far Harbor. Geschafft. Die machen ma zwischendrin einmal. Oh. Ist da unten wer drinnen? Ja. Kannst du weglaufen? Wür net, Nick. Jo. Ein Meistersafe. Na bitte. Wieso ist die Musi jetzt auf einmal wieder so laut? Na, das ist schon angenehmer. Cool. So, mein Junge, was hast du dabei? Na, das nehmen wir noch mit. Jägerkapuze haben wir schon. Ah, das Schachbrett nehmen wir mit. Können wir später noch Schach spielen, wenn du Lust hast. Aber ich muss ehrlich gesagt sagen, auf eine Runde Schach hätt ich wieder mal Lust. Naja. Aber wie heißt da das Sprichwort, man kann nicht alles haben im Leben, gell? Ja. Okay. Der ist legendär, den holen wir uns. Na, es is ja kei Option, Nick. Also von dem her brauchst du keine Sorgen machen. Plasma, naja, die verkaufen wir wieder. Fertig. Okay. Wart einmal, wie is denn das jetzt gegangen? Oh. Haben wir da sonst noch irgendwas Schönes? Nö. Stelle würde ich davon nicht schlucken. Oh. Oh. Ich wer immer schlampert, aha. Das is ja. Ah. Draußen. Alter, du brauchst mir aber net anrauzen, du Sau, du. Uah! Der is ja schiach. Und sie kann net treffen. So. Ja, dann triff einmal, Nick, du. Man könnte sich doch noch gütlich einigen. Und ich dachte, man könnte sich doch noch gütlich einigen. Es ist so geil, wenn er das sagt. Das passt aber in so Situationen, ne? Das ist halt, ja, naja. Es ist halt unser Nick. Es ist ja. Ja, was soll ich dazu noch sagen? Gell, ja. Mal schauen, wie viel der vertragt. Alter, der macht ja gar keinen Schaden. Macht eigentlich irgendwas noch Schaden, was wir mit haben? Was war das? Sehr gut. Haben wir's jetzt bald mit die Angler. Einen Sinn für Romantik hat der Mensch, das ist jetzt wirklich da um mich. Wart einmal. Wir müssen die Power-Rüstung ausziehen und um mich schwimmen. So, da. Und weil ich net so bin, ich hoff, dass es ein bissel mehr serzt. Dimas Arsenal. Der Turbinencode, okay. Schalte für Harbors Verteidigung aus oder rede mit Dima drüber. Okay. Nein, wir werden mit Dima drüber reden müssen. Warum müssen wir jetzt da so viele Supermutanten umbringen? Ich will es nicht. So. Eine da. Auf die Hütten und eini mit uns, Mädel. Das Köderkraut nemmen mer noch mit. Und schwupps, den Magen versaut. Gut, wir müssen als Nächstes: Finde heraus, wo sich der Startschlüssel. Ja, ja. Okay, Karte. Wimpod-Fabrik. Da müssen mer Harbour Grand Hotel. Ich dät sagen. Ja, aber wo ist die Ausrüstung, weißt du, die Marineausrüstung? Da müssen mer her. Wir spazieren. Was? Den Ort haben mer aa noch net entdeckt? Ich bin gleich narrisch. Ja. Na, einfach da weg, gell? Warte mal kurz, wo müssen wir jetzt hin, haben wir gesagt? Der Markierung müssen wir folgen, also in die Richtung. Da draußen ist was. Ich glaub, wir sind nicht allein. Wo sind sie denn jetzt da, die Deppen? Mei, dass ich das alles mitnehm, ist mir aa wurscht. Da ist noch ein roter Punkt. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4, nachdem es mir abgestürzt ist. Und gleich noch einmal den ganzen Scheiß. Aber ich dreh gleich durch. Weißt was? Wir werden dieses Mal ohne viel Brabbeln und Palabern. Warte mal, wir werden jetzt zuerst was anderes machen. Da nochmal her. Dieses ewige Okay, aber ich bin auf was draufgekommen. Es gibt noch eine Quest. Tut mir leid, aber wir... Hey. Wir brauchen deine Hilfe. Ein paar unserer Nebelkondensatoren scheinen hin zu sein. Die Viecher auf der Insel werden in Scharen kommen, wenn wir sie nicht reparieren. Wer ist da? Da kommt Ärger! Na, fangt ja schon gut an. Zu deinem letzten Gefecht. Wann ich's mit allen gerechnet hätt, aber mit dem nicht, dir sag ich's. Nur jetzt müssen wir ein bissel aufpassen. Oh, boah! Bist du deppert? Boah! Der muss weg. Geht hier lang. Hättest weglaufen sollen. Direkt wieder entwischt. War's das? Wow. Hast du gesehen? Was? Wenn man vom Teufel spricht. Boah. Verdammt, das ist brutal. Kurzer Augenblick, ich muss diese Quest Geschafft. Dieses Mal. Ich würde sagen, Zeit für einen Drink. War das jetzt geil? Wow! Also ich hab schon lang kein Gefecht mehr gehabt, was so viel Spaß gemacht hat. Bitte mehr davon. Das war jetzt mal wieder geil. Aber wir können speichern, weil sonst haben wir wieder ein Problem. So. Oh, ist das geil. Was war das jetzt geil? Ah, da war ein legendärer, genau. Also das haben wir zwar schon 100.000 Mal, aber scheiß drauf. Alter, das ist ein richtiges Massaker. Haha! Also ehrlich gesagt, ich hab die letzten 2 Minuten jetzt voll gefeiert. Voll geil. Ja, ich glaub, es hat ein bissel länger auf der Insel. Aber das ist stark. Willst du dir eine Sammlung aufbauen oder was? Ja, natürlich, Nick. Boah, das ist jetzt stark. Voll geil. Ich feier sowas echt. So, warte mal, mein Kopfhörer wieder ein bissel leiser dran, weil sonst haut's mir da die Ohren dani. So. Warte mal, das können wir eh dabei zerstören. Das. Oh je. Spiel, was treibst im Hintergrund schon wieder? Ach, es hätte. Das gibt's net. Und ich hab schon wieder nur 5 FPS. Warum? Ich werd müssen adran. Es tut mir leid, ich muss diese Aufnahme unterbrechen. Ich weiß nicht, was jetzt schon wieder hat. Es tut mir echt leid. Mensch, das kotzt mir jetzt schon so richtig an. Es gibt Tage, da funktioniert's, da haut's problemlos hin und dann hast so a Wischiwaschi Rumpeltaschi-Theater da. Das ist ja kein flüssiges Spülen, Alter. Was hast Bethesda zeitenweise gehört, ist echt erschlagen, hey. Na, es hilft nix. Ich muss da kurzzeitig beenden. Bis zum nächsten Mal. Baba.